Wir leben in einer dunklen Welt. Eine Welt durchzogen von Kriminalität. Genug ist genug. Das hier ist nicht meine Geschichte, sondern die Geschichte der Gerechtigkeit. Und das ist der Beginn dieser Geschichte. Meine Eltern und ich waren gerade eben aus der Oper herausgekommen. Als wir in diese Gasse einbogen, war da so ein komischer Typ und er holte etwas aus seiner Tasche heraus und das nächste, was ich gehört habe, einfach nur so ein Laut. Sorry, Spinne. Okay, egal. Er hatte plötzlich so eine Alarmstufe violette beige! Tom, ready! Nenn mich JV Justice, AV Executor und Double F wie Final Fighter. J-E-F! F! Jeff? Schere statt Papier. Schere statt Papier. Schere statt Papier. Hey, ihr Lumpen und Taugenichtse. Klopf, klopf, wer ist da? Gerechtigkeit, JV Justice, AV Executor. Ein Wasserbär, so ein Mikromakronsiteil, ist in dein Ohr gekrabbelt und jetzt hast du seine Kräfte? Ja. Oh mein Gott! Wir drei müssen ein Team zusammenstellen! Ja! Bruder, halt deine Fresse, wir müssen uns konzentrieren. Wir haben ein Problem. Ich könnte schwören, ich habe den Brief schon mal gesehen. Sie sehen eine Produktion von und mit Zitrone Müller. Unabhängiger Schülerjournalismus seit letzten Mittwoch. Ihr habt's auch gemerkt, oder? Die größte Herausforderung der Menschheit ist nicht mehr zu ignorieren. Brezeln werden zu salzig. Nicht nur beim Schulbäcker, sondern auch überall sonst, wo es Brezeln gibt. In einem 2 Kilometer Radius um die Schule. Sollten in den nächsten Tagen die Salzgehalte nur um 1,5 Grad steigen, wäre das Leid der Schülerin unbeschreibbar. Durch die erhöhte Salzzunahme würden SchülerInnen mehr trinken. Die Toiletten würden immer voller werden, bis irgendwann der Gestank die Schule übernehmen würde. Nicht viel später würde das Abwassersystem der Schule komplett zusammenbrechen. Und die Schule würde überschwemmen. Der Grund für diesen rapiden Anstieg ist eine Schattengruppe der Unterwelt. Eine Familie des Verbrechens. Die Salzer. Vor nur wenigen Stunden haben Beamte der Schülervertretung unter anderem einen Brief sichergestellt, für den sich zunächst niemand interessierte. Doch in einem spektakulären Angriff auf die Zentrale der SV wurde dieser Brief entwendet. An diesem Brief also hängt nun die Zukunft der Südstuttgarter Sebastian-Steffen-Schule. Ach du Scheiße. Wir müssen sie aufhalten. Mein Gott, das ist ein Code. Ein Code, den nur ein Mann und seine beste Freundin knacken würden können. Was steht da? Klassenzimmer 420, Sebastian-Steffen-Straße, 69 75 134 Stuttgart, Germany. Genau, du fragst dich jetzt bestimmt, was bedeutet das? Sie hatte keine Ahnung, was los war. Keine Sorge, es ist simple Mathematik. Du hattest eine 5-. Vielleicht war sie doch nicht so unbrauchbar, wie ich dachte. Genau, 75134, 75555. Was ist 5 mal 2? 10. 10. Der nächste Hinweis, Klassenzimmer 420. Die einzige logische Frage: Was ist die Wurzel aus 24? 8. Nein, 20,4939. Um diesen Code zu knacken, musste ich noch eine letzte Frage stellen. Was ist deine Lieblingszahl? 9.
89, 89, 89! Die 89. Südstuttgarter Sandalenausstellung, ausgerichtet vom Südstuttgarter Sonderblatt! Alles machte Sinn. Um die Salzer zu stoppen, müssten wir bei der 89. Südstuttgarter Sandalenausstellung vorbeischauen. Denn es war Zeit, dass Tina und Wasserbärenman zurückschlagen! Wasserbärenman? Außerdem nein! Was zur Hölle nein! Tom, ich liebe deinen Enthusiasmus, aber manchmal bist du einfach ein wenig zu Tom. Wenn wir was machen, müssen wir es richtig machen. Hast du Hunger? Nee, geh schon. Mach keinen Scheiß. Koordinaten. Wasserbärenman, strikes again! Oh Gott. Ach du Scheiße. Oliver, das wird unsere neue Headline. Ich heiße aber Lotta. Anschlag auf die 89. Südstuttgarter Sandalenausstellung. Wer ist wohl dieser maskierte Übeltäter? Anschlag? Das klingt doch gut, das verkauft Auflagen. Aber Marina, wie wäre es mit einer Geschichte über die Salze? Zitrone, ich brauche Bilder von wer auch immer das ist. Aber die Salzgehalte und wie soll ich... Scheiße. Du Scheiße! Wer zur Hölle bist du? Wie kommst du hier rein? Ich bin Wasserbärenman. Wasserbärenman? Was wisst ihr über die Brezeln? Okay, Wasserbärenman. Wir kopieren die DVDs der Südstuttgarter Sandalenausstellung und verkaufen sie dann weiter. Fresse! Wie wäre es mit heroischer Wasserbärenboy zerschlägt illegalen DVD-Ring? Ganz ruhig, Jungspund. Ich hab's. Wieso hasst der Wasserbärenboy die freie Marktwirtschaft? Was ein Beta. Aber... Morgen dann, Wasserbärenboy. Was ist sein großer Geheimplan? Und wieso du deiner Uroma nicht vertrauen kannst? Zitrone? Ich sage das nicht oft, aber du bist wie das Enkelkind, das ich nie hatte. Aber wir müssen über die Salze schreiben. Wir müssen recherchieren, wer dahinter steckt. Wenn die Salzgehalte nur um 1,5 Grad steigen, dann... Wasserbärenboy. Ich will mehr Bilder vom Wasserbärenboy. Die Südstuttgarter
Senf Steffenschule präsentiert Steffens News mit Stefanie Sende. Unser Schülersprecher Marc Zimmer glorifiziert den Wasserbärenboy. Warum er damit falsch liegt und welche Leichen der Wasserbärenboy im Keller liegen hat, das gleich nach dem Spot. Diese Sendung wird unterstützt durch Lindas Backwaren. Tina, ich habe dich erwartet. Du hier? Was eine Ehre. Egal, Ich sehe, gestern. deine Identitätskrise hat das nächste Level erreicht. Neues Outfit. Dieses alte Ding. Egal, gestern, nachdem ich den DVD-Ring aufgelöst habe, habe ich einen neuen Hinweis gefunden. Was haben all diese DVDs miteinander zu tun? Papier! Also habe ich alle möglichen 420 Papierhersteller kontaktiert und ein Treffen heute um 19 Uhr ausgemacht. Wir werden die Salzer klacken. Tom, bisschen weniger, Tom. Ich habe diesen Brief hier analysiert. AKA umgedreht. Hier steht ein Datum drauf. Heute 20 Uhr. Wir können Beweise sammeln, mein Bruder fährt uns und... Tina. Das ist alles sehr nett. Gute Arbeit. Aber findest du das nicht alles ein bisschen an den Haaren herbeigezogen? Nein! Tina, vertrau mir. Ich weiß, was ich tue. Nein, das weißt du nicht. Du, das ist unsere einzige Chance, die Salze aufzuhalten. Wir müssen uns mit der Papierfirma treffen. Morgen, bitte! Tom, es geht hier nicht um dich. Wir müssen uns darauf konzentrieren, dass der Salzgehalt nicht um 1,5% ansteigt. Hier geht's nicht darum, deine Superheldenfantasien auszuleben oder durch deine Identitätskrise... Sei einfach leise! Sei einfach leise! Tom! Andreas, I assume. Mega G-Slayer at webemail.com? It's Wasserbärenman these days. What do you know regarding our operations? Why don't you tell me what you think I know so we both know what you know about what I know, you know? Damn, you're good. We are a secret society founded many thousands of years ago with one purpose, and one purpose only, to destroy the entire world. How are we doing this? Well, paper! Once we control every single piece of paper on this god-forsaken planet, we will slowly make it all disappear. The penguins will notice it first. Without a way to write their memoirs, they will revert to violence and finally attack the North Pole. The battle between Santa's elves and the penguins will be brutal. Whoever wins will have tasted blood and will want to take over your pathetic little planet, finally causing the downfall of human society, allowing us, the proud goat people, to finally reclaim this planet as our Father in Heaven, God, has prophesied. Ah! Er wird erstmal nicht zurückkommen. Sorry. Hi? Ja, hi. Bist du Tom aus der 11C? Oh mein Gott, du bist Wasserbärenboy!
Warum bist du eigentlich aus meiner Toilette geschossen, um mit den Aromen meiner Fäkalien einen Breakdown zu haben? Das ist eine gute Frage. Ich glaube, ich bin gerade einfach nur ein wenig überwältigt. Erzähl. I don't know. Immer wenn ich in den Spiegel schaue, sehe ich einfach nur ein Monster. Ein Geist. Und ich versuche es irgendwie zu ghostbusten, indem ich mich selbst akzeptiere. Aber egal, was ich mache, ich habe keine Ahnung mehr. Ich habe versucht, mich zu verändern, verstecken. Und egal, was ich tue, was ist einfach falsch mit mir? Tom, jeder kennt irgendwie das Monster. Ich mein, gar nichts ist falsch mit dir. Es gibt keinen Cheatcode. Du musst es einfach ghostbusten. Und du wirst es wieder und wieder ghostbusten. Und irgendwann hast du Stoff für 1000 Ghostbuster-Reboots, die dann zwar alle gleich sind, aber ganz im Ernst, seit den 90ern haben die wirklich nichts mehr Neues gemacht. Seit der Animationsserie. Du bist nicht allein. Und ich bin ein Igor. Igor? Der unfassbar gut ausgesehene Sidekick? Mein erster Tipp, vielleicht das Outfit nochmal überdenken. Ich bin wirklich froh, dass ich nicht zu diesem Redaktionstreffen gegangen bin. Ich war zwar nicht eingeladen, aber auf so einem Brief, den jeder außer mir bekommen hat, stand was von so einem Treffen. Heute um 20 Uhr. Was für ein Brief? So ein Brief halt. Oh. Tina! Hello there. Hi. Schnell, komm rein. Sorry. Wo ist dein Bruder? Sandwich. Hey, ich will mich einfach nur noch mal entschuldigen, weil es war einfach so viel Scheiße. Hey, ist schon okay. Danke. Tom, du warst der Tom. Oh shit, Alarmstufe beige. Tom? Hier vorne, ich wollte mysteriös verschwinden, aber Kindersicherung. Was machst du? Die Salze aufhalten. Das ist viel zu gefährlich. Was, wenn es alles nur eine Falle ist und Honigboy da ist, dann kann ich mich nicht mehr kontrollieren und wir werden verlieren. Du hast die Kräfte eines Wasserbären. Es gibt überhaupt keine Honigboy. Die Salzer werden gewinnen und die Schule wird überschwemmt werden und du würdest ertrinken. Du hast doch nicht die Kräfte eines Wasserbären, so wie ich. Wasserbärenboy! Oh mein Gott, ich würde dich beißen müssen. Du würdest nie wieder Knoblauch als dein Deo verwenden können.
Und das Leid, was daraus kommen würde, für dich könnte ich nicht mehr ertragen und in Exil gehen müssen. Dann würde die Menschheit all ihre Hoffnung verlieren, ohne Wasserbärenboy. All das Leid, nur weil du hier mitkommen wolltest, das kann ich nicht zulassen. Dafür liebe ich dich zu sehr. Oh mein Gott, halt einfach die Fresse und geh. Go get the tiger. Sehr gut. Bald werden alle Toiletten überschwemmen und ich werde so viele Headlines schreiben können und Auflagen verkaufen. Jemand ist hier. Wer bist du? Ich bin Wasserbärenboy. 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 Scheiße. Tina! Tom! Oh mein Gott! Oh. Krankenwagen? Gerechtigkeit. Kehrt an die Südstuttgarter Sebastian-Steffen-Schule zurück. Doch das Verbrechen ruht nicht. Oh shit! Alarmstufe beige! Keine Sorge, Südstuttgart! Tina und Wasserbärenboy sind back! Und wir haben Verstärkung. Wasserbärenboy!